And even Jesus Und selbst Jesus said, the smallest leaf will be higher in the kingdom of God than John the Baptist. dass selbst das kleinste Blatt höher als Johannes der Täufer im Königreich Gottes sein wird oder im Himmel. This is a most saddest story in our human history, ladies and gentlemen. Das ist die allertraurigste Geschichte in der menschlichen Geschichte, meine Damen und Herren. Once again religion began Und wieder einmal begann die Religion through Paul. durch Paulus. When as a Saul he was going to Damascus to punish the Christian follower. Als er als Saulus nach Damaskus ging, um die Christen zu verfolgen und zu bestrafen. But now Gabriel coming in the form of Jesus, Aber dann kam Gabriel in der Form von Jesus. and what he saw, he became blind. Und das, was er sah, davon wurde er blind, Saulus. He was not able to see. Er war nicht mehr in der Lage zu sehen. And the voice say, I am the one. You cannot destroy. Voice say, I am the Lord actually. Und diese Stimme sagte zu Saulus, ich bin der Lord, der Herr. Now he got a shock. Und jetzt hat er einen Schock bekommen, Saulus. Now people brought him Damascus. People brought Paul in Damascus. Und die Leute brachten dann Paulus nach Damaskus. He was not able to see. Und er war nicht mehr in der Lage zu sehen. And here, Gabriel in the form of Jesus appeared in the Hina. Und hier erschien Gabriel in der Form von Jesus, Ananias, And saying to him, und sagte zu ihm, go and heal Paul. geh und heile Paulus. He went and healed Paul. Er ging und heilte auch Paulus. Now 180 degree he started witnessing about Jesus. Und dann drehte er sich um 180 Grad und fing als Paulus an, über Jesus zu bezeugen, sein Zeugnis abzulegen. That Jesus died for us. Dass Jesus für uns gestorben sei. Whoever believes Jesus, Und wer auch immer an Jesus glaubt, he will receive eternal life. der wird das ewige Leben erhalten. And here began the new religion. Und hier begann dann die neue Religion. Foundation of new religion, Christianity. Die Grundlage dieser neuen Religion ist das Christentum. 296 years later, 296 Jahre später Kaiser Augustus accepted Christianity. hat Kaiser Augustus das Christentum akzeptiert, Million people died. aber Millionen Menschen starben davor, Christian. Christen. And this was the consequences of religion. Und das war die Konsequenz der Religion. 575 years later, 575 years later, Muhammad came. 775 Jahre später kam dann Mohammed. He rejected the mission of Jesus. Er lehnte die Mission Jesus ab. He don't want to work with Jesus. Er wollte nicht mit Jesus arbeiten. He was inspired as a role model of Moses. Er war sein Vorbild war Moses. So he created bigger Sharia than Moses Sharia. Und er schuf dann eine größere Scharia als Moses Scharia. And that means Muhammad brought mankind back to Moses' time. Das heißt, Mohammed brachte die Menschheit wieder zurück in Moses Zeit. And all this benefit for the kingdom of God, what Jesus spoke, Und all diese Vorteile des Königreich Gottes, über die Jesus sprach, he don't want to take it. die wollte Mohammed nicht annehmen. He went backward in Moses' time. Er ging wieder zurück und wurde rückständig und ging zurück in Moses Zeit. He created new religion, Er schuf eine neue Religion, bigger Sharia, eine größere Scharia. and Islam growing 1500 years later. Und der Islam wuchs dann 1500 Jahre später. And this Islam and this Christianity is now confrontation. Und dieser Islam und dieses Christentum haben heute ihre Konfrontation. And at this point, Und an diesem Punkt 6,000 years are complete. sind die 6000 Jahre vollendet. 21st century, in the end, in this century,
there will be one world or there will be no world. In diesem 21. Jahrhundert oder am Ende des 21. Jahrhunderts wird es entweder eine Welt geben oder keine Welt. And I am new Adam. Und ich bin der neue Adam. I am the new parents of mankind. Ich bin die neuen Eltern der Menschheit. And I have walked with God 45 years. Und ich bin mit Gott 45 Jahre lang gelaufen. My 40-year course, Mein 40-Jahre-Kurs the will of God. für den Willen Gottes. God has given me amazing blessing Dafür hat Gott mir einen erstaunlichen Segen zuteil werden lassen. that I'm happy with you. Und hat gesagt, ich bin glücklich mit dir. You are Messiah for everlasting in eternal life. Du bist der Messias für das ewig währende innerliche Leben. You will be everlasting my heart. Du wirst mein immerwährendes Herz sein. My again 40 years again. Und wieder fing meine 40 Jahre an. Fight for. Meine zweiten 40 Jahre. So I'm again 20 years on this path of the will of God. Und ich bin wieder seit 20 Jahren für diesen Willen Gottes unterwegs. And this will be my last 40-year course. Und das werden meine letzten 40 Jahre sein. And I tell you mankind, Und ich sage euch, Menschheit, God has promised with me, Gott hat mir versprochen, this time earth will be fulfilled with prophet. dass dieses Mal die Erde mit Propheten gefüllt sein wird. There will be only one God, Es wird nur noch einen Gott geben one family of mankind. und eine Familie der Menschheit. And God will be a visible God. Und Gott wird ein sichtbarer Gott sein. This time God says, death will have no dominion over my son and daughter. Dieses Mal hat Gott gesagt, dass der Tod keine Herrschaft mehr über meine Söhne und Töchter haben wird. There will be no bad luck. Es wird kein Unglück mehr geben. I have laid this foundation. Ich habe diese Grundlage gelegt. Now depend on mankind. Jetzt hängt es von der Menschheit ab, How much they help me to build the kingdom of God. wie viel sie mir helfen, das Königreich Gottes zu errichten. I have laid my foundation. Ich habe meine Grundlage gelegt, Very successful. sehr erfolgreich sogar. Only 5% now mankind have to respond me. Und jetzt muss nur noch die Menschheit mit ihren 5% mir antworten. We can build kingdom of God in my lifetime. Wir können das Königreich Gottes in meiner Lebenszeit errichten. We can build kingdom of God 2080. Wir können das Königreich Gottes 2080 errichten. But if we are ignore once again God, Aber wenn wir wieder Gott ignorieren, then second and third generation will receive this blessing. dann wird die zweite und dritte Generation diesen Segen erhalten. Earth will be full with the light of God. Die Erde wird voll mit dem Licht Gottes sein. It means Das heißt, earth will be belong to God's lover. die Erde wird Gottes Geliebten gehören. And God will be living God for this mankind. Und Gott wird ein lebendiger Gott für diese Menschheit sein. And we will be star for each other. Und wir werden Sterne füreinander sein. That we will share our living observation and experiences about God. Dass wir unsere lebendigen Erfahrungen über Gott gegenseitig mitteilen werden. This evil world will be passed away. Diese schlimme Welt, schlechte Welt wird vorüberziehen. And nobody even ever gonna talk about this thing. Und niemand wird je mehr darüber reden. And this new world, all mankind can live in love and visibility of God actually. Und jeder Mensch kann in dieser neuen Welt Gottes in der Liebe und mit dem sichtbaren Gott leben. This time is not so far. Diese Zeit ist nicht so weit weg. I have seen this time. Ich habe diese Zeit gesehen. My Heavenly Father showed me this time period. Mein himmlischer Vater hat mir diese Zeit gezeigt, That He want to end all the evil history. dass er all die böse menschliche Geschichte auslöschen möchte. Die ganze böse Geschichte. So I am the Adam for the new history of 6,000 years. Ich bin also der Adam für die neuen 6000 Jahre. But this time, kingdom of God will establish. Aber dieses Mal wird das Königreich Gottes errichtet werden. It is not in our hand. Wenn es nicht in unserer Hand ist. It is not only in our hand Oder es ist nicht einfach nur in unserer Hand, that Messiah and God heart have fulfilled every requirement what God was asking. dass Gottes Herz jede
Requirement. Forderung. Dass Gottes Herz jede Erforderung für Gott erfüllt hat. Ladies and gentlemen, Meine Damen und Herren, help me hilft mir, to bring God back Gott zurückzubringen on this earth. auf diese Erde. Eliminate the suffering of your children. Vernichtet das Leid eurer Kinder. Take this bad luck away. Nehmt dieses Unglück weg. God wants to give good luck in your hand. Okay? Gott möchte euch das Glück in eure Hände geben. There will be no time in future Es wird keine Zeit in der Zukunft geben, where God will not share more. wo Gott nicht mehr mitteilen wird. God has so many things to share with His children. Gott hat so viele Dinge mit seinen Kindern zu teilen. So it is up to us. Es liegt also an uns. We can build the kingdom of God in Messiah time, Wir können das Königreich Gottes in der Zeit des Messias errichten, or it will be late, oder es wird zu spät sein and your children will pay prices. und eure Kinder werden den Preis dafür bezahlen. But they will build the kingdom of God. Aber sie werden das Königreich Gottes errichten. But sadly, Aber traurigerweise they have to pay many prices. müssen sie viele Preise dafür bezahlen. Once again, I tell you, Und wieder einmal sage ich euch, religion and Sharia time is over. die Zeit der Religion und der Scharia ist vorbei. The time of angel to dominate mankind is over. Die Zeit der Engel, die Menschheit zu dominieren, ist vorbei. God has given me this power Gott in my hand. hat mir diese Macht in meine Hände gegeben. More and more kingdom of God will establish on earth. Je mehr und mehr das Königreich Gottes auf Erden errichtet sein wird, Angel has no dominion over mankind. haben die Engel keine Befugnis der Herrschaft über die Menschheit mehr. Living son and daughter will go directly to God. Die lebenden Söhne und Töchter Gottes werden dann hier leben. They will go direct to God in eternal life. Sie werden direkt zu Gott gehen im ewigen Leben. Angel cannot judge them. Die Engel können sie dann nicht mehr richten. New order will be established. Eine neue, Ordnung will be established. eine neue Ordnung wird dann errichtet werden. Angel gonna serve mankind. Und die Engel werden der Menschheit dann dienen. They will come to know more about God through mankind. Sie werden dann mehr über die Menschheit, sie werden dann durch die Menschheit mehr über Gott kennenlernen. This is the key, the kingdom of God. Das ist der Schlüssel für das Königreich Gottes. Please read my every book. Bitte liest all meine Bücher You will be, God gonna hold your hand. und Gott wird dann eure Hand halten. And He will take you where you can everlasting settle down with God. Und Gott wird euch dann dort mitnehmen, wo ihr euch für immer mit Gott niederlassen könnt. Don't go back to this dark past. Geht nicht zurück in diese dunkle Vergangenheit. God wants to close this chapter of pain and ignorance. Gott möchte dieses Kapitel des Schmerzes und der Ignoranzes schließen. This is a dark part of mankind. Das ist der dunkle Teil der Menschheit. This has to be over. Das muss vorbei sein. And we are the one who can help mankind to go longest way, shortest way. Und wir sind diejenigen, die helfen können, der Menschheit den längsten Weg auf kürzeste Weise zu gehen. This was my message today. Das war meine Botschaft heute. Little bit I bring in the light angel, mankind and religion. Ein bisschen davon habe ich ins Licht gebracht über die Engel, Menschen und die Religion. This all is in future have nothing to do in the kingdom of God. All diese Sachen haben in Zukunft nichts mehr im Königreich Gottes zu suchen. Because mankind gonna have a direct relationship with God. Weil die Menschheit dann eine direkte Beziehung mit Gott haben wird. Thank you and God bless you. Danke und Gott segne sie. And take time because this is your eternal life. Und nehmt euch extra die Zeit, weil das ist euer ewiges Leben. To live forever with God. Um für immer mit Gott zu leben. God created this creation for joy, Gott hat diese Schöpfung zur Freude erschaffen. for happiness. Zur Freude
Freude, ja, zur Glückseligkeit. And we will live forever with God. Und wir werden für immer mit Gott zusammenleben. Heavens and heavens and heavens. In Himmeln und Himmeln und Himmeln. This is our destination. Das ist unsere Bestimmung. God bless you. Gott segne euch.